einen besinnlichen 22. Dezember 2021 und herzlich willkommen in meiner Kreativwerkstatt. Schön, dass du dabei bist. Ich bin Angela von der Stempelfamilie und du befindest dich mittendrin in meinem kreativen Adventskalender. Jeden Abend im Advent zeige ich dir eine sternige Bastelidee, die du fast immer schnell und einfach nachbasteln kannst. Und anschließend gibt es die Sterne des Tages aus unserem Sternenpost-Adventskalender. Ja, ich bin hier schon mittendrin, weil ich habe schon einmal das Video gedreht und musste zwischendurch abbrechen. Man kennt das ja, manchmal ist es die Technik oder es bin ich. Diesmal war ich's. Aber wir setzen einfach fort. Und zwar heute wollte ich mal zum Thema Upcycling was machen. Teebeutelsterne sind ja nach wie vor beliebt. Dieser hier war dieses Jahr in unserem Adventskalender, der ist von Kirstin. Waren auch noch andere dabei. Ich habe jetzt mir einen rausgesucht, der sieht so aus. Den möchte ich mit dir basteln. Bei mir ist es so, egal was da so rumliegt, es wird eigentlich alles gnadenlos verbastelt. Hier habe ich alte Gesangbücher, die wirklich keiner mehr brauchte, die ich vom Abfall gerettet habe. Das ist Streifen, wo meine Adressaufkleber drauf sind. Das hier sind andere Aufkleber, die hatte ich beim Katalogversand gebraucht ohne Ende. Da habe ich mal so eine Art Transparentstern draus gemacht. Finde ich auch recht witzig. Muss nicht sein, aber man kann das ja machen. Es kann ja auch mal alles ein bisschen nicht so ganz gleich und schick aussehen. Wie gesagt, das wäre hier dieses Papier. Und dann faltest du einfach das Länge lang und dann Dreiecke, so ähnlich wie man eben alle Transparentsterne faltet. Auch diese Faltform könnte man mit den Teebeuteln machen. Ich zeige dir aber gleich eine andere. Ja, Teebeutelsterne sind wie gesagt sehr beliebt. Alle möglichen Faltungen gibt es dazu. Das ist die Box, da war der Tee drin, habe ich schon ausgepackt. Ja, ist so. Wenn du die nachbasteln möchtest, das ist eine Box ohne Kleben. Verlinke ich dir gerne, gehört zu der Reihe 24 Adventskalenderboxen. Ja, wie geht das mit den Teebeuteln? Haben wir wahrscheinlich alle schon gemacht und wenn nicht, zeige ich das jetzt. Das sind schon mal meine vorbereiteten Zacken. Warum sind die vorbereitet? Weil ich das eben schon mal gemacht habe und am Ende hat es mir zu lange gedauert. Dachte ich, nee, so lange hat ja keiner Geduld, also fange ich nochmal von vorne an. Ich präpariere hier mal den Teebeutel, hole den mal raus, schneide jetzt links und rechts diese Ränder ab. Gebe es zu, habe Tatsache kurz überlegt, ob ich daraus vielleicht noch Frügelsterne machen könnte, aber nein, lasse ich. Machen wir den Teebeutel auf und eigentlich müsste man hier raus 3 Elemente kriegen. Ich lege also das erste Dreieck hier und ermittle so mein erstes Quadrat, schneide das hier ab. Für alle, die es Millimeter genau und Mikromillimeter genau möchten, ist es eventuell sehr herausfordernd mit diesen Teebeutelteilen. Aber ansonsten immer ebenso schnell kann man damit sehr viel machen. Ja, aus den meisten bekommt man Tatsache 3 Teile. Die würde ich nicht jetzt für einen Stern verbasteln, weil die sind halt mustermäßig alle ein bisschen verschieden. Und wenn wir das schön gleichmäßig haben wollen oder so, dass es eben ja gut miteinander harmoniert, es geht immer anders, ne? Ist klar, aber dann würde ich eine Sorte nehmen. So sieht ein Teil aus. Das sind die anderen Teile. Hier habe ich das schon mal in Gold vorgefaltet. Wir machen auch noch mal in Gold die große Packung. Und zwar, wir haben das Rad. Wir machen ein Kopftuch in der Mitte. Hier ist die geschlossene Seite. Falten diese Dreieck hier zur Kante. Haben hier unten mit der Spitze an diese Kante ran ein nächstes Dreieck. Und dieses klappen wir nach hinten um. Jetzt das Ganze noch mal in kleinen Teil. Quadrat, Kopftuch, oberstes Dreieck hier rüber klappen, schmale Spitze anfertigen. Hier unten dieses Dreieck da ranfalten. Dann haben wir diese Linie hier, falten das rum. Die hätten wir da hinten nicht, jetzt haben wir sie. Und das ist das fertige Teil. Legen wir beiseite, legen wir rüber. Also ich würde mir hier wirklich 5 Teebeutel und dann diese 2 Felder vielleicht nehmen oder diese 2 jeweils gleich und mir so falten. Auch beim Falten würde ich die Richtung immer beachten. Also schön der Reihe nach falten. Hier seht ihr, immer Ziehzeit, steht hier unten immer rechts nach dort oben. So, und dann muss das Teil nur noch zusammengebaut werden. Das ist eigentlich ganz einfach. Kommt immer drauf an, wie das vor der Kamera läuft. Ich denke, wir kriegen es hin und wenn nicht, machen wir weiter, weil ich möchte ja das Video fertig bekommen und eigentlich bin ich nur für das Video heute aufgestanden, weil letztens hat meine Technik geschwächelt. Da habe ich schon gesagt, wenn die Technik überlastet ist, dann bricht sie zusammen. Und so ähnlich ging mir das gestern auch. Also, wir schaffen das. Okay,
Das Teil mit dem weißen Dreieck und das mit dem blauen, so nennen wir die jetzt immer, die werden ineinander geschoben. Ich nehme dieses Dreieck hier oben und schiebe es hier rein. Und diese Ecke hier unten wird jetzt unsere Mitte. Hier unten die Ecke. Hier drüben guckt so ein Ohr raus und das falte ich hier rum. Halte ich hier schön fest und jetzt muss das Ganze einfach nur gut gehalten werden. Nächste Teil nehme ich, schiebe es hier rein. Ecke unten die Spitze, hier ist das Ohr, falten wir rum. Und gut ist. Blaues dran. Halten. Festhalten. Und umklappen. Weißes. Schon gehört, 10 Teile haben wir. 5 in der einen Farbe und 5 in der anderen. Ja, sieht ganz einfach aus, ist auch ganz einfach. Das kleinste, wenn denn überhaupt, wenn wir über Probleme reden wollten, wäre das der Abschluss. Hier reinschieben, gucken, dass wir das halten nach wie vor, weil es ist alles, Origami hat ja so eine Grundhaltung und die heißt Haltung und nicht kleben. So, dann wollen wir das ja auch nicht kleben, wir könnten das jetzt lecker kleben. Hat natürlich auch den Nachteil, wir können am Schluss nichts mehr schieben oder rutschen. So, wenn hier mal so eine Spitze rausrutscht, dann muss die einfach wieder reingesteckt werden. Nächsten drauf. Drehen, gut festhalten. Eine weiße und eine blaue und dann haben wir es gleich geschafft. Festhalten. Spitze kommt rum, da hinten siehst du, die andere ist auch wieder rausgerutscht. Die müssen das andere Teil runter drehen. Auf und ein Teil. Prinzip immer das gleiche, auch mit den letzten Teil machen. Und draufhalten und rum. Gucken wir mal, ob wir gut bei sind. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Genau, jetzt nehmen wir das ganze Bein und falten das nach hinten. Halten das schön fest. Stecken das hier vorne schon mal hier rein. Schieben das gut zusammen und drehen das um. Und schauen, was hier hinten noch nicht gerichtet ist. Du siehst ja, alle Ecken sind rumgeklappt, außer hier. Also klappen wir das da drauf. Und das da drauf. Rütteln das ein bisschen, schieben das ein bisschen. Wirklich, dass alles gut geklappt ist. Und dann klappt das. Dann drehen wir das rum und dann passt unser Stern. Hält auch ganz gut. Wenn dir das ein bisschen heikel ist, dann würde ich an der Stelle jetzt irgendwo Klebetropfen setzen, damit es wirklich funktioniert. Und zwar würde ich hinten die Laschen kleben. Das ist meine Idee mit dem Teebeutelstern. Wenn du da nochmal Fragen hast, immer her damit. Ja, das war's. Ach ja, die Sterne des Tages. Platz schaffen, muss erstmal ein bisschen Tee trinken. Das zeigt ja mal, dass wir so völlig gechillt sind, wenn wir hier Tee trinken. Ja, haben wir natürlich noch den Spruch des Tages, den Afrika-Kalender von Cordula. Schauen wir doch mal. Ja, da kommen wir dann hier schön. Das eine heben wir uns auf für Heiligabend. Jetzt gucken wir uns das mal an. Hier drüben so auf meiner Cycling-Ecke. So. Und ein Text. Ihr wisst ja schon, dass ich das Ganze dann immer auf meinem Blog dann auch stelle, so wie ich es schaffe. Ich denke, das wird nachher noch. Da kann ich ja in Ruhe sitzen und das machen. Und da steht aus Afrika, unten steht Engel für Afrika. Das ist ein Frauenprojekt als Hilfe zur Selbsthilfe. Das könnt ihr euch auf meinem Blog durchlesen. Jetzt kommt der Spruch. Es ist nicht gut, sich ohne einen Freund auf den Weg zu machen. Denn man hat keinen, zu dem man sagen kann, fürchte mich. Also es ist nicht gut, sich ohne einen Freund auf den Weg zu machen, denn man hat keinen, zu dem man sagen kann, ich fürchte mich. Ja. Da ist was dran, ne? Hilft immer schon, wenn man sagen kann, es wird knapp, es wird eng. Und guck mal, hier ist dieser tolle Engel drin. Gehäkelt und mit Perlen angesetzt und hier oben ein Perlenband dran. Ja. Das ist aber ein schönes Geschenk heute. Von der Cordula.
und das Ganze im Afrika-Kalender. Mal dahin. Der ist mir gut, den werde ich hier hinhängen, weil ich finde den Spruch so schön. Ja, okay, so, jetzt sortiere ich mich wieder neu. Also. Ja. Wir haben einen Stern von Dagmar, einen von Katrin, einen von Irmtraut und einen von Jessica, aber kein Stern, sondern aus der Fraktion bunt gemischt eine bunte Bastelidee. Jo, heute haben wir, Dagmar hat auch 2 Kalender gebastelt, also heute sind die 2 Kalenderbastler, die mich noch weiter unterstützt haben, beziehungsweise noch einen zweiten einfach brauchten. Also Dagmar kommt aus Marienberg in Sachsen, Katrin kommt aus Remptendorf im Thüringer Wald, Irmtraut kommt hier aus Neumünster in Schleswig-Holstein, gehört in mein Demo-Team, und Jessica kommt aus England. Mir den Ort wieder nicht vermerkt, aber England ist ja schon eine grobe Richtung, ne? Okay, so, also, was hat Dagmar für uns gemacht? Cool. Akt. Es gibt diesen zweifarbigen Strohständer. Ja, das ist der Beitrag von Dagmar. Hängen schön filigran, sehr auch so toll hier eingepackt, dass es tief geht. Lege ich mal so, dass wir ihn sehen auf guten. Ich glaube, sieht gut, passt gut. So, Katrin ist auch schon länger dabei. Hat mir letztens noch mal so einen tollen Tipp gegeben, als ich mit meinen Schwimmkerzen rumexperimentiert habe. Den gebe ich gern weiter, und zwar Nussschalen, Bienenwachs. Einfach rein in die Nussschale mit einem kleinen Docht anzünden und schon kann man das Ganze aufs Wasser setzen. Und hier hat sie auch eine ganz feine Idee, und zwar passend zum Thema des Tages, Teebeutel, ein Teebeutelstern. Wahrscheinlich dann man selbst schön genäht. Tee drin, im Moment steht garantiert drauf was, und zwar Naturkräutertee. Ja. Riecht auch gut. So der Stern von außen. Eine Idee. Ja, die Idee von Katrin, die zweite. Sehr. Und dann haben wir von Irmtraut. Traut hat, als ich fragte, ich brauche noch was, gesagt, kein Problem. Dann kriegst du 2 Kalender und das mit diesem tollen Beitrag. Auch wieder ein Quillingstern. Ein Papierstreifen hier. So dünn. Alle ineinander geklebt. Und dann gibt es die Zacken von dem der Beitrag. Von Irmtraut. Stehen lassen. Ein schöner Stern. Auch der Briefumschlag so schön gestaltet. Ja, und jetzt gucken wir, was den weiten Weg von England zu uns gemacht hat, von Jessica. Also Herz drin, Klammer drin. Okay, und dann packen wir mal aus. Uiuiui. Was ist das denn? Das ist ein Geschenkanhänger mit der Klammer. Können wir den irgendwo anhängen? Das ist sicher ein Weihnachtswichtel. Seht ihr das? Ich denke, der hat die Mütze im Gesicht. Könnten wir auch noch uns irgendwo dekorieren. Ja, eine schöne Anhängeridee von Jessica. Das ist seine Nase, würde ich sagen. Ja, erkennt ihr das? Ja. Ja, witziger Anhänger. Jo, das waren die Ideen. Die Sterne des Tages und die Idee von dem Kalender bunt gemischt. Und das war's auch schon für heute. Und dann schauen wir mal, wie wir morgen viel besser drauf sind als heute. Ich wünsche euch einen schönen Abend und freue mich auf morgen Abend. Ich hoffe, wir sehen uns dann um 18 Uhr. Bis dahin eine gute, weiter gechillte Adventszeit und schau gern hier weiter Videos von mir. Sind ja genug da. Okay, bis morgen. Ich freue mich auf dich. Deine Angela von der Stempelfabrik.